Das soll mein feinster Frühling sein. Es leuchten tausend Sonnen, und hinter den Bergen wogen die Meere des ewigen Sonnens. Ich komme noch hin, ich komme mit Welten und lache zweitig. Die Berge sind hoch, aber rüber komme ich doch. Tausend Sonnen beleuchten den wilden, öcklen Pfarr. Das soll mein feinster Frühling sein. Das Sonnenlicht macht alles rein. Alte, alte Wunderwelt.